eine Aussicht. Und servus Leute, was geht ab zu einem neuen Video aus Österreich. Diesmal habe ich die BMW dabei. Ja, Motor muss das machen. Wir haben geschätzte... Das stimmt eh nicht. Ja, hier steht 20, ja doch, das kann hinkommen mit 20 Grad. So, wir kaufen jetzt noch was zu trinken und dann fahren wir mal ein Ründchen. Das ist halt kacke, Mann. Das hat jetzt 4 Wochen lang durchgeregnet. Da wo es halt noch, da wo noch keine Sonne hingekommen ist. Da ist alles nass, wie man sieht. Kacke, Kacke. Also falls ihr hier irgendwo mit der Drohne fliegt, seht ihr die Aufnahmen jetzt. Wenn nicht, dann seht ihr das jetzt. Bis jetzt war es immer noch in Frankreich am besten, was Verkehr angeht. Da konntest du zufahren, wie du willst. Alle 10, 15 Minuten kommt mal ein Auto so. Und egal, ob du da am Berg fährst oder abends am Meer entlang, das ist egal. Da ist nie viel Verkehr. Aber in Österreich ist es übelst behindert. Das ist das schlimmste Land, was Verkehr angeht, finde ich. Selbst in Italien, da wo wir mitten im Sommer waren, war weniger Verkehr. Also jetzt ist auch mitten im Sommer, aber ja. Jetzt wird's nass. Let go, let go! Weil es ist cold. So, wenn man nicht übertreibt, kann man das nicht fahren. Wow, das Wasser schaut echt geil aus. Der Asphalt ist komisch. All the signs that you gave me, all the times that you saved me, I couldn't tell you.